sich Nacht und Wind, die schwarzen Reiter auf dem Wege sind. Auf der Jagd nach dem verlorenen goldenen Reif, der zurückgeholt werden muss ins Dämonenreich. Sie reiten über die Erde wie der Sturm, dunkle Gestalten mit höllischem Murren, fegen alles hinweg mit stampfenden Hufen. Überall vernimmt man ihr Schreien und Rufen. Lauf um dein Leben, lauf. Wenn die Berge beben und sich die Kontinente teilen, lauf. Lauf um dein Leben. Silbern klingt und springt die Heuer, heut spiel ich dat feine aus. Heute da ist mir nichts zu teuer, morgen geht ja die Reise los. Langsam bummel ich ganz alleine die Rehpapa nach der Freiheit drauf. Treff ich eine recht blonde, recht feine, die gabel ich mir auf. Komm doch, liebe Kleine, sei die meine, sag nicht nein, du sollst bis morgen früh um 9 meine kleine Liebste sein. Ist dir's recht, na dann bleib ich dir treu sogar bis um 10. Pack mich unter, wir wollen zusammen mal gut.